Venkateshaya Namaha. Om Venkateshaya Namaha. Wir sind früh vom Belur weggekommen und haben immerhin 170 Kilometer vor uns. Und da man in Indien nie weiß, wie schnell man vorankommt, freuen wir uns über jeden Kilometer guter Straße. Trotzdem lassen wir uns von nichts hetzen und nehmen immer wieder dankend die am Straßenrand angebotenen Erfrischungen an. Ich wollte jetzt irgendwas Wichtiges sagen, das habe ich nicht verstanden. Hindi, Bombay. Hindi. Sobald wir in tiefer gelegene Regionen kommen, tauchen wir in dichten Frühnebel ein. Und dann wird es auch schlagartig kühler, was zur Folge hat, dass die Scheiben innen beschlagen. So etwas wie eine Scheibenbelüftung hat unser Ambassador nicht. Also hilft nur Wischen und auf Sonnenschein warten. Um möglichst unauffällig Eindrücke eines Dorfes zu machen, wende ich zwischendurch und filme von der Stoßstange aus. Dennoch, hier auf dem Land, weit ab einer größeren Stadt und auf Nebenstraßen, sind Autos so selten, dass man trotzdem auffällt. Hier geht man noch zu Fuß, fährt mit dem Rad oder dem Moped. Und natürlich mit dem Linienbus. Deshalb werden die Straßen in dieser Gegend verständlicherweise erst ganz zuletzt erneuert. Der Umstand, dass bereits viele der alten Baumriesen an der Straße entlang entfernt wurden, deutet jedoch darauf hin, dass diese Straße bald an der Reihe ist. Sobald das Gelände flach ist, tauchen Kokosnussplantagen auf.
An dieser Stelle eine kleine Information zur Geschwindigkeit für Autos in Indien. Ohne Limit kann man auf Autobahnen in den Bundesstaaten Uttar Pradesh und Vanuatu fahren. In Kerala beträgt die Höchstgeschwindigkeit 90 Stundenkilometer auf vierspurigen Autobahnen und 85 Stundenkilometer auf anderen Straßen. Innerorts 50 Kilometer. In Tamil Nadu sind innerorts 50 und außerorts 65 Stundenkilometer erlaubt. Auf Autobahnen 80. Und hier in Karnataka gibt es bis auf Bangalore und die dortige Flughafenautobahn kein Limit. Allgemein scheint man sich noch darauf zu verlassen, dass der Straßenzustand und die Verkehrsdichte die Geschwindigkeit regulieren. Alle Busse und Lastwagen dürfen indienweit mit zwischen 40 und 50 Stundenkilometer unterwegs sein. Eine Geschwindigkeitskontrolle habe ich auf meinen ganzen Reisen bisher nur einmal in Kerala gesehen. Und dann erleben wir wieder einmal, wie angenehm gelassen hier der Straßenbau vor sich geht. Und wenn die eigene Spur einmal vom Gegenverkehr genutzt wird, ist meistens genügend Platz zum Ausweichen vorhanden. Nicht anders als zu Hause in Deutschland spare ich auch hier Sprit, indem ich bergab einfach auskupple und den Wagen laufen lasse. Die Straßen werden von den Bauern gerne zum Trocknen und Entspelzen ihrer Hülsenfrüchte genutzt. Deshalb sollte man diese, wenn man sie auf dem Markt kauft, vor dem Kochen immer waschen und nach Steinen untersuchen. Und dann kommen wir, früher als gedacht, in Chitradurga an.
Chitradurga bedeutet malerische Festung und liegt am Fuße des 984 Meter hohen Chitradurga-Felsens. Die Stadt hat etwa 140.000 Einwohner. Chitradurga ist staubig und laut. Unser Zimmer sauber und geräumig. Unser Nummernschild habe ich bereits weiß umgepinselt. Die Ummeldung habe ich zwar bestätigt, aber die Papiere bekomme ich erst später. Zimmer Nummer 13. Ja. Abends zeichnen wir noch die Route auf unserer Karte ein und planen die Weiterfahrt nach Hampi. Wo ist denn Hampinger? Ich glaube, wir sind irgendwo da so ziemlich direkt gefahren. Hampi ist da oben. Hampi, schau. Wo ist Hampi? Oh ja. Haben wir heute von wo? Nicht mehr so weit. Von unten, oder? Nein, von Belur. Ja. Belur, da haben wir da 170 Kilometer. Nach der Mahabharata lebten hoch auf dem Hügel der menschenfressende und schreckenverbreitende Dämon Hidimba und seine friedliebende Schwester Hidimbi. Das Steinerne Fort wurde zwischen den Jahren 1000 und 1800 immer wieder umgebaut und erweitert. Dann filmt Joris noch ein wenig, weil er vergessen hat, dass Filmen hier nicht erlaubt ist und wird prompt dabei erwischt, was zum Glück ohne Folgen für uns bleibt. Am nächsten Morgen machen wir uns an die nochmal etwa 170 Kilometer nach Hampi.
Unterwegs sehen wir uns noch die Chandravali-Höhlen an, ein bereits seit dem Neolithikum bewohntes Höhlensystem, das neben verfolgten Herrschern auch Einsiedlern Schutz vor unerwünschten Gästen bot. Der Tank unseres Ambassadors fasst 54 Liter Diesel, was bei normaler Fahrweise für ganze 900 Kilometer reicht. Die Batterie ist neu und die Lichtmaschine scheint gut zu laden. Die Temperatur sollten wir immer im Auge behalten, weil die Wasserkühlung ein wenig tropft und besonders bei Bergfahrten der Motor ordentlich zum Schwitzen kommt. Spätestens alle 500 bis 800 Kilometer muss ich Wasser nachgießen. Und Öl braucht der Motor so gut wie gar nicht, was wir aber sicherheitshalber immer wieder kontrollieren. Diese Bauern machen das so, weil die über die Ernte fahrenden Autos ihnen viel Arbeit abnehmen. Genau. Die haben, und am Schluss bleibt das Getreide übrig. Die Hälfte oder was? Wie gesagt, Busse haben immer Vorfahrt und sind die schnellsten auf den Straßen.